Wir waren ja durch die K1, dann sind wir ja in die Hände von der K1 gekommen. Das ist ja eine Unterabteilung der Staatssicherheit gewesen. Ja, die ist außerdem aus der K5, damals in der 53, das habe ich erst hinterher recherchiert, ist ja die Staatssicherheit entstanden. Ja, und die K1, das ist ja nach der 60er Jahre, wo die Grenze denn existiert hat, die sind ja in richtig normale Polizeiuniformen aufgetreten, ebenso gut könnten sie als Feuerwehrmann oder irgendwas, also die waren schon ganz gut getarnt gewesen. Ja. Und wie gesagt, also hier mein Mithäftling, der war immer so ein bisschen, wollen wir mal sagen, impulsiv, ja, also schnell gereizt, ja, und der hat natürlich das neue Deutschland um die Ohren gekriegt, ja, und bei der ersten Verhandlung hier vor das Kreisgericht Süd hier in Magdeburg hat man einen Fehler gemacht gehabt, hat eine Schulklasse da zum Hospitieren drin gehabt, ja. Und nun, wo es denn zur Sache ging, ja, also wurde der Saal sofort geräumt. Ja, so und dann nach einer Stunde, wir mussten ja dann in die engen Zellen wieder zurück, ja, Handschellen an und dann bei dem Gerichtsraum war ja jedes Mal so eine 2 Gefängniszellen, ja. So, und dann mussten wir wieder zurück, nach einer halben, dreiviertel Stunde ging es dann weiter. Und da habe ich dann das gesagt, dass teilweise unter Zwang Aussagen erfolgt wurde. So, mein Mithäftling wurde in meinem Beisein geschlagen. So, und dann wurde die Gerichtsverhandlung abgebrochen. So, und wie gesagt, dann wurden wir nochmal durch die K1 nochmals verhört. Ja. Aber wie gesagt, als 22-Jähriger hat man einfach nicht das Wissen, und was die Vernehmer alles so für linke Dinge drauf hatten. Ja. Und da muss ich mal sagen, das war schon ganz schön hart gewesen, weil er hat gefragt, na, haben Sie denn selber, Sie sind ja nicht geschlagen worden, haben Sie denn Angst gehabt und so weiter. Sag, nee, sag, ich hätte mich auch gewehrt. Ja. Das ist natürlich, da hätte ich nicht sagen sollen, aber ich bin ein ehrlicher Mensch und darum sage ich das jetzt auch. Ja. So, ich hätte mir das nicht gefallen lassen. So, es gibt ja auch gewisse Menschenrechte. Ja. So, und das hat man dann natürlich gleich zu Protokoll genommen. Ja, das haben sie ausgesagt, das haben sie zu unterschreiben und so weiter. Habe ich dann auch gemacht. Das war ja eigentlich meine Meinung, was ich rübergegeben habe. Ich habe das aber nicht in Ordnung gewesen gefunden und das war nicht in Ordnung gewesen, sage, dass man denen einfach sagt, das tut auch ganz schön weh, wenn man das neue Deutschland, die war ja immer schön, ganz schön dicke, wenn man die quer übers Gesicht kriegt, ja. Also das war kein Bild, sondern Sie haben das genauso gemeint, die Zeitung Neues Deutschland wurde ihm um die Ohren geschlagen. Ja, hier mein Mittäter, ja, da war eine Gegenüberstellung und er hat gesagt, naja, sagt er, hier wird man ja zu Aussagen gedrungen und so weiter und das hat denen nicht gepasst, den Hauptmann, und da hat er den, wie gesagt, die war zusammengerollt, bums, voll ins Gesicht geschlagen, ja. So, und dann kam es nochmal zu, wie gesagt, die Vernehmung, wo wir ja beide dann nach der ersten Gerichtsverhandlung nochmal vernommen. Und dann kam die zweite Gerichtsverhandlung. So, und wie gesagt, ich wollte ja eigentlich nicht ins Gefängnis. Ja. Muss ich mal klipp und klar sagen. Ich habe mich auch versucht zu winden wie so ein Aal. Und es war ja die Tatsache, an den Tag wollten wir ja nicht abhauen. Wir wollten bloß gucken erstmal, ob wir ohne Verletzung rüber, wenn das natürlich günstig gewesen wäre, würden wir am nächsten Tag abhauen. Allerdings mit der Familie. Ja, ohne was. Wir würden dann, wenn das günstig gewesen wäre, mit dem W50 irgendwie rangefahren und dann mit der Familie über den Zaun gesprungen. Mit Ihrer Freundin aus dem Westen? Ja, richtig. Ja, wir werden ich hatte ja auch noch einen zwischenzeitlichen Jungen hier, ja, wir werden ohne weiteres ein Mittäter, der will ja auch mit seiner Frau abgehauen. Also das stand erstmal 100%ig fest. Wenn wir haben ja auch gewusst, dass da Selbstschussanlagen waren oder Minen oder irgendwas und das
Ja, wir möchten gerne abhauen, wenn ich als Krüppel will mich da drüben auch keiner haben. Wie ist dann das Urteil ausgefallen gegen Sie beide? Ja, wie gesagt, das war der zweite, die haben sie dann abgebrochen, dann kam eine dritte, dann kam der Staatsanwalt Witter. Ja, der war wie ein Opa zu mir und bloß, wo der nachher an seinen Staatsanwaltpult stand, hat er mit Hände und Füße gearbeitet. Ja, wir waren die schlechtesten Menschen der Welt. Ja, und er hat 4 Jahre beantragt gehabt und die Richterin ist rausgekommen mit 2 Jahren, 11 Monate. So, das war das Gesamturteil, denn ja, so. Und dann sind wir, wie gesagt, mit dem Rote wohl auf Transport gegangen. Mein Mittäter ist nach Richtung Leipzig und ich bin durch die ganze DDR bis nach Cottbus. Und von Cottbus bin ich dann in Schwarze Pumpe, dort habe ich dann im Gleisbau gearbeitet. Ja, so, und das war's dann. Wie gesagt, das war schon ganz schön hart.